Mein Onkel tut sehr brav und bieder, jetzt plötzlich sterbenkrank zu sein. So schätzt man ihn doch einmal wieder, Gescheiteres fiel ihm selten ein. Sein Beispiel andern eine Lehre, wenn nur, o Gott, die Qual nicht wäre, vom sichen Kreis bei steter Wacht nicht loszukommen, Tag und Nacht, und diese Last gemeinster Pflichten solch halbem Leichnam beizustehn, mit Arznei zur Hand zu gehen, wehleidig ihm sein Pfühl zu richten. Da seufzt man wohl und denkt für sich, wann endlich holt der Teufel dich?